es gab auch schon Spiele, die ich unter Polizeiaufsicht gespielt habe. Das erste war in der U10, also in 10 Jahren, weil der Trainer auch schon so beim Hinspiel, nach einem 2-0 Rückstand oder 1-0 Rückstand reingerufen hat, brecht den Juden die Beine. Wir sind heute bei Keine Geschichte und sprechen über Menschen, die von den Nazis verfolgt worden sind. Besonders wollen wir aber Bezug immer auf das Hier und Jetzt ziehen und schauen, was das eigentlich mit uns zu tun hat. Hier noch eine Triggerwarnung. Wir sprechen heute über die Gräueltaten der Nazis und wir reden über Verfolgung und Ermordung von Menschen durch die Nazis. Und wenn du mit dem Thema ganz doll Ängste verbindest, dann schau dir dieses Video vielleicht lieber nicht an oder lieber gemeinsam mit dir verbundenen Menschen. Heute ist Noam zu Gast. Schön, dass du bei mir bist, Noam. Für diese Folge Keine Geschichte ist es wichtig zu wissen, dass du dich gegen Antisemitismus einsetzt. Du bist in der Jüdischen Studierendenunion, du bist im Jungen Forum der Deutsch-Israelischen Gesellschaft engagiert und mega spannend heute von dir deine Reaktion auf den Gast, der nicht auf der Couch sitzen kann, aber von dem ich dir ganz viel erzählen werde, deine Reaktion darauf zu hören. Du siehst ja schon den hier. Kannst du dir vorstellen, oder hast du schon irgendwelche Gedanken, um wen es heute gehen könnte? Ja, angesichts des Balls geht es wahrscheinlich um einen Fußballer. Ja, true. Tatsache. Hast du schon irgendeinen Namen oder so im Kopf? Nee. Schon mal irgendwie? Nee, ja. Gerade gar keinen. Das ist vollkommen in Ordnung, weil wir werden jetzt darüber sprechen. Auf jeden Fall hast du recht, es ist ein Fußballer und es geht um Julius Hirsch. Hast du den Namen schon gehört? Den Namen habe ich schon mal gehört, ja. Ja, spannend, weil ich durfte für diese Folge natürlich voll viel Neues erfahren und war selber total, habe mich gefreut, einfach so viel über Julius Hirsch zu lesen. Ich werde dir jetzt ein Foto von ihm zeigen, beziehungsweise darfst du selber die Box zu dir rannehmen, denn das ist die Box, in der ich Dokumente und Fotos dir zeigen kann, die für diese Geschichte wichtig sind. Mach sie gerne mal auf und dann können wir das Deckblatt rausnehmen und du kannst dir schon mal dieses Foto hier anschauen. Was siehst du? Ich sehe einen Fußballer oder ein Fußballspiel in einer Aktion. Das ist auch tatsächlich er. Ja. Er in der Aktion, ja. Ich glaube wahrscheinlich in der Nähe des Torwarts oder Gegenspieler, geht gerade Richtung Ball. Man sieht schon, du hast die Expertise, ich habe sie auf jeden Fall nicht. Aber ich erzähle dir sehr gerne von Julius. Er war jüdischer deutscher Nationalspieler. Also 1902 trat er als 10-Jähriger schon dem KfV bei, also Karlsruher Fußballverein. Und damals existierte einfach noch gar keine Vereinsliga und auch kein Nationalteam. Aber der KfV war einer der erfolgreichsten Vereine Deutschlands, was ich überhaupt nicht wusste, weil man so denkt, Karlsruhe, okay, ne, keine Ahnung. Ich auch als Fußballfan nicht so genau. Nee, ne, ja. Und tatsächlich aber war der Verein auch so erfolgreich wegen Julius Hirsch selbst und mit ihm gab es nur 2 jüdische Nationalspieler in Deutschland und in seiner aktiven Fußballkarriere gewann Julius mit dem KfV und dem SpVgg Fürth zahlreiche Meisterschaften und spielte 7-mal in der Nationalmannschaft. Du bist selber Fußballspieler, du spielst selber Fußball. Was bedeutet dir das so im Leben? Schon seitdem ich ganz klein bin, habe ich angefangen Fußball zu spielen. Anfangs im Verein, dann habe ich eine Zeit lang aufgehört. Dann wieder angefangen, so mit 10, 11 Jahren. Und habe sich bis richtig das ganze Leben einfach gezogen. Ja, und dann immer Fußballfan auch immer gewesen von Eintracht Frankfurt. Voll Frankfurt. So. Genau, ja. Ich komme ja auch aus Frankfurt. Ja. Mein Talent hat nicht gereicht, um Nationalspieler zu werden. Das habe ich aber auch nicht angestrebt. Aber ja, also bis vor kurzem, bis zu meinem Abitur habe ich eigentlich meistens Fußball gespielt, auch immer mit Freunden. Also Fußball ist so eine Part in meinem Leben. Wie ist das bei euch? Habt ihr ein Hobby oder so eine Passion für einen Sport? Zum Beispiel auch Fußball? Schreibt das gerne mal in die Kommentare. Kommen wir wieder zu Julius Hirsch. Und zwar werden wir weiter in der Geschichte gehen. Und dafür kommen wir zum nächsten Moment in seinem Leben. Ich nehme dir das einmal ab. Und werde dich bitten, auch wieder da vorzulesen, was du siehst und was du dadurch erschließen kannst, was das bedeutet. Das sieht aus wie ein Stolperstein. Hier steht drauf, hier wohnte Julius Hirsch, wahrscheinlich geboren 1892, deportiert nach Auschwitz 1943 und 3 Fragezeichen. Wahrscheinlich weiß man nicht genau, in welchem Datum er ermordet worden ist, aber ungefähr das Jahr wahrscheinlich nach der Deportation. Ja, Stichwort voll. Du hast es einfach schon gesagt und das ist, glaube ich, voll also für mich auch voll krass auszuhalten, der Moment so von diesem, er ist halt voll der erfolgreiche
Fußballspieler gewesen und jetzt springen wir mehrere Jahrzehnte in die Zukunft und so muss ich dir halt leider dann die folgende Geschichte weitererzählen. 1943, wie gesagt, deportierten die Nationalsozialisten Julius Hirsch nach Auschwitz und der Transport erreichte am 4. März die Rampe von Auschwitz-Birkenau und da war etwa so ein Teil der Deportierten zur Arbeit im KZ selektiert und Julius Hirsch war nicht darunter und er wurde, vermuten wir zumindest, direkt nach der Ankunft in den Gaskammern ermordet. Und das Amtsgericht Karlsruhe hat ihn dann 1950 für tot erklärt. Was geht dir durch den Kopf, wenn du das hörst? Also ich habe im weiteren Sinne Verwandte, die nach Auschwitz auch deportiert worden sind und auch dort alle umgekommen sind. Mein Urgroßopa und seine Frau, die sind beide als einzige in der Familie nach Bergen-Belsen deportiert worden, haben das KZ dann auch überlebt und sozusagen eine Familie gegründet nach dem und so bin ich später entstanden nach 4 Generationen. Aber deren ganze Familie ist halt nach Auschwitz deportiert worden und ist dort umgekommen. Und ja, also selbstverständlich, die ganze Thematik ist ja natürlich, das ist das größte Menschenverbrechen aller Zeiten gewesen, dieser industrielle Massenmord. Und man sieht ja auch das Perverse, wenn man das so sagen kann, daran, dass er für Deutschland gespielt hat, sich als Deutsch gefühlt hat. Und dann, man muss sich mal wahrscheinlich in die Person hineinversetzen, du spielst für Deutschland, du trägst den Adler auf der Brust und dann kommen deine Nachbarn, verraten dich, dass du jüdisch bist, dass du Jude bist und du wirst aufgrund deines Judeseins dann deportiert, weil du angeblich ein Fremdling, ein Parasit bist. Also alles in Anführungszeichen und das muss natürlich für ihn auch schon auf der Fahrt schockierend, beängstigend und gewesen sein und seine Welt muss zusammengebrochen sein. Ja, absolut. Wie ist das für dich in deiner Familie? So, wie redet ihr als Familie darüber und natürlich auch immer wieder an diese Geschichte halt auch von deiner eigenen so erinnert zu werden? Und ja, natürlich wird in der Familie darüber geredet, weil eigentlich fast alle in meiner Familie davon betroffen waren. Das macht mich selber total betroffen, darüber nachzudenken und trotzdem ist es so wichtig, auch heute darüber zu reden und noch mehr über diese Geschichten zu erfahren. Und ich bin dir so dankbar, dass du auch selber von deiner Familiengeschichte erzählst. Ich möchte dir gerne erzählen, wie es zu dieser Situation kam, denn dazwischen liegen natürlich noch einige Jahre und du hast schon einige richtig spannende Dinge erraten, die tatsächlich passiert sind. Julius' Verfolgung begann nämlich schon viel früher. Er zog 1925 sich als Fußballprofi zurück und hat das erstmal hinter sich gelassen, versuchte aber Profifußballtrainer zu werden. Und wegen den Sanktionen gegen Juden und Jüdinnen hatte er aber kaum Chancen dazu. Können wir uns natürlich vorstellen. Seit seinem Ausschluss aus dem KfV kam er dann selber mit einer Austrittserklärung zuvor. So lief das dann. Und im April 1933 schrieb Julius an den Vorstand seines eigenen Vereins und erklärte darin noch seine Liebe zu Deutschland. Ja. Also er hat sich so richtig zugehörig gefühlt und auch eine Art Patriotismus auch wirklich empfunden. Es gab im Ersten Weltkrieg haben ja sehr viele Juden auch für Deutschland gekämpft. Und trotzdem gab es, glaube ich, 1916 die sogenannte Judenzählung, weil in der deutschen Bevölkerung wieder mal so eine antisemitische Verschwörung herumgekommen ist. Ja, absolut. Er versuchte dann 1942 seine eigene Familie noch zu retten. Er ließ sich von seiner evangelischen Ehefrau scheiden, um dann eben auch die gemeinsamen Kinder, Heinold und Esther, vor der Verfolgung halt zu bewahren. Und so verlor Julius natürlich auch den Schutz der privilegierten Mischehe, wie das damals genannt wurde. Und so kam es dann zu der Deportation 1943 von Baden nach Auschwitz. Ja. Und hier kann ich dir das schon mal abnehmen. Hier haben wir noch den Brief tatsächlich. Den kannst du einfach kurz noch in Händen halten. Nur, dass du den auch mal gesehen hast. Das war der Brief gerade, von dem ich sprach, den er selber noch geschrieben hat. Ja. Und auch seine Unterschrift, die wir dann da drin sehen können. Mit sehr viel Emotion und Wut, die er da geschrieben hat. Ja, Fußball ist ja, jeder kennt es, der Fußballfan ist. Also wenn man Fußball spielt, dann gehört man zu einem Verein, man fühlt sich auch loyal zu dem Verein, man fühlt sich hingezogen, es ist ein Teil des Lebens. Und so ein Familiengefühl ganz oft. Ja, natürlich. Einfach, ne? Also man kennt die Leute wahrscheinlich Jahre, Jahrzehnte und auf einmal ausgeschlossen zu werden aus diesem Verein, weil die einem was vorwerfen oder dich aufgrund irgendeiner Sache einfach nicht mehr da haben wollen. In dem Fall aufgrund, dass er Jude ist, das ist natürlich
Das ist wie wenn ein Teil deines Lebens einfach ausradiert wird oder weggeschnitten wird. Ja, und du bist ja selber auch in einem jüdischen Verein aktiv. Also mehrheitlich spielen da nicht Juden, aber er ist jüdisch Verein. Ja. Und wie ist es für dich so als Sportler in Deutschland, auch was du so sehen kannst, was auf dem Platz und drumherum so mit Antisemitismus auch im Sport passiert? Wie fühlt sich das für dich an? Antisemitismus hat auf den Sportplätzen leider Platz, weil entweder es keine Zivilcourage gibt von den Trainern her, von den Fans her, also von der Familie meistens, oder von den Schiedsrichtern, die das gar nicht hören wollen. Also es gibt so auffällige Rufe, wo die Fans was reinrufen, Scheiß, man hat euch vergessen zu vergasen. Und so eindeutige Dinge, und jeder hört das auf dem Platz und der Schiedsrichter angeblich nicht. Oder manchmal befeuert es der Trainer selbst oder wechselt seinen Mitspieler nicht aus, wenn er antisemitisch sich äußert oder rassistisch. Das hat halt einfach seinen Platz. Es hat schon Grund, warum es Mannschaften gibt, bei denen Maccabi Frankfurt jetzt, wo ich spiele, weiß immer, da wird es wahrscheinlich schon knallen. Es gab auch schon Spiele, die ich unter Polizeiaufsicht gespielt habe. Das erste war in der U10, also in 10 Jahren, weil der Trainer auch schon so beim Hinspiel, nach einem 2-0 Rückstand oder 1-0 Rückstand reingerufen hat, brecht den Juden die Beine. Und auf dem Rückspiel gab es dann Polizeischutz, und es wird dann von Jahr zu Jahr natürlich brutaler. Am Anfang sind es wahrscheinlich dumme Sprüche, und natürlich mit 16, 17, 18 dann wird es auch mal handgreiflich, und das ist seit Jahrzehnten so. Ja. Was wünschst du dir, was muss sich da auch im Fußball generell verändern, oder siehst du das gar nicht so auf den Sport bezogen? Natürlich, Fußball, beziehungsweise ist immer sozusagen, durch Fußball kann man vieles auf die Gesellschaft ableiten, aber nicht alles. Aber der Antisemitismus, der in der Gesellschaft herrscht, den gibt es auch im Fußball und halt andersherum auch. Finde ich voll wichtig, trotzdem an der Stelle halt zu sagen. Genau. Habt ihr schon mal beim Fußball schauen oder vielleicht selber auf dem Platz Antisemitismus oder rassistische Äußerungen erlebt? Was würdet ihr euch wünschen, wie da zum Beispiel Zivilcourage gezeigt werden kann? Schreibt das mal in die Kommentare. Ich möchte dir jetzt noch gern von der Geschichte erzählen, was dann danach passierte. Und hier können wir auch noch ein Foto ansehen. Nämlich folgendes. Kannst du einmal sagen, was du siehst? Wahrscheinlich ein Brief, wenn ich das richtig erkenne. Soll ich vielleicht vorlesen? Ganz oben: Wir bitten Sie, auf diesem Wege gemeinsam folgenden Suchruf durchzusagen. Tatsache, das ist es nämlich schon. Das ist der Suchaufruf der Familie Hirsch an das American Joint Distribution Committee. Was denkst du darüber, wenn du das liest? Ja, man erkennt die Verzweiflung, dass der Vater verschwunden ist, dass er wahrscheinlich tot ist, und die letzte Hoffnung sozusagen, den Vater lebend wiederzusehen. Die Nazis verschonten übrigens Julius Kinder nicht. Und sie wurden 1945 im Februar deportiert ins sogenannte Ghetto Theresienstadt. Sie überlebten und machten sich dann gleich nach ihrer Rückkehr auf die Suche nach ihrem Vater, daher dann das Foto. Und noch 2 Tage nach seiner Deportation hatten sie noch eine Postkarte von ihm erhalten und vermuteten dann, dass er nach Auschwitz transportiert worden war. Jetzt, Obwohl er sozusagen sich für die Familie eingesetzt hat, indem er sich von seiner Frau trennen ließ, um die Kinder zu schützen. Aber diese Rassenideologie hat ja die Kinder auch nicht geschützt, weil sie sozusagen jüdisches Blut hatten und sozusagen wahrscheinlich für die Nazis als Halbjuden galten, und deswegen auch aufgrund des Rassenwahns auch deportiert worden sind. Total, so sieht man, wie die Rassenideologie da keinen Halt machte. Ne? Ja. So was denkst du, wie siehst du die aktuelle Bedrohung von Juden und Jüdinnen in Deutschland? Ja, es gab jetzt vor kurzem wieder eine Studie, wo dann dargestellt worden ist, dass ca. 25%, glaube ich, der Aussage zustimmen, Juden hätten zu viel Einfluss. Also der Klassiker im Grunde genommen, 36%, ungefähr 36 glauben sind der Meinung, dass das NS oder die israelische Politik gleichzusetzen wäre mit dem NS-Regime, wo man sich glaubt, also der sogenannte Erinnerungsweltmeister, der Deutschland ja anscheinend sein soll, hat keine Aufklärungsarbeit geleistet, weil also entweder waren die Leute nicht in der Schule und haben nicht zugehört, oder der Unterricht war schlecht gestaltet, oder sie haben irgendwelche anderen Gründe, um so was anzunehmen, weil das, was Auschwitz war, das gibt es heute nicht, und es gibt es nicht in der israelischen Politik. Es gibt sehr viel streitbare Dinge.
darüber man viel diskutieren kann und wird ja auch andauernd diskutiert, aber es gibt kein Auschwitz, es gibt keine Gaskammern und so weiter und das ist einfach eine Schuldabwehr, die viele Leute haben, um zu sagen, aha, die Juden machen noch dasselbe, also so schlimm waren wir gar nicht. Und die Zahlen steigen von Jahr zu Jahr, auch von den Straftaten. Wir haben Halle gesehen, ich habe viel erlebt, es gibt 1000 andere Leute, die was erlebt haben. Es gibt No-Go-Areas sozusagen für Juden, wo du nicht mit der Davidsteinkette offen rumlaufen kannst, mit der Kippa. Die Zeiten werden deutlicher, es gibt immer mehr Demonstrationen, wo auffällig antisemitische Parolen gerufen werden und die Justiz kaum was dagegen macht, beziehungsweise die Polizei. Du hast einige von den Punkten schon gesagt, aber lass uns das gerne nochmal auf den Punkt bringen. Was müssen wir alle gegen Antisemitismus tun? Für jeden Einzelnen ist natürlich Zivilcourage. Also jetzt auf dem Fußballplatz, wenn der Trainer reinruft, scheiß Jude, und ich stehe als Papa sozusagen daneben, dann heißt es entweder du gehst zum Trainer und sagst, hör mal auf, hör sofort auf damit, oder ich ziehe meinen Sohn vom Feld oder melde ihn vom Verein ab. Ja. Oder wenn du der Schiedsrichter bist, dann pfeifst du das Spiel ab oder verweist den Trainer. Also es hat mehrere Aspekte, wie man dagegen kämpfen kann, aber Zivilcourage und wie die Politik handelt, das sind so die großen Bausteine in Deutschland. Ja, total. Und du hast das Stichwort Aufklärung auch genannt. Ja. Ich meine, bei diesem Format beschäftigen wir uns mit ganz vielen verschiedenen Geschichten. Schaut gerne auf dem Kanal vorbei, um euch noch weitere davon anzusehen. Und heute haben wir uns eben eine Geschichte erschlossen, und zwar Julius Hirsch. Was denkst du jetzt so abschließend über ihn und sein Leben? Ein tragisches Ende, also ein tragisches Leben. Als großer Fußballer, großes Talent begonnen, und er hätte eine noch viel größere Karriere wahrscheinlich hinlegen können. Vielleicht auch als Trainer, aber nur aufgrund seines Judeseins wurde er ermordet. Also am Ende eine tragische Biografie. Ja, absolut. Vielen Dank aber, dass du gemeinsam mit mir daran erinnert hast und auch so deine eigenen Erfahrungen mit uns geteilt hast. Und ihr könnt jetzt auch ein Zeichen gegen Antisemitismus setzen, und zwar beim digitalen Denkmal für die Opfer des Nationalsozialismus. Und was genau es damit auf sich hat, könnt ihr in der Infobox sehen.